Ich bin ein bisschen und dick, nehme ich an, oder? Ja, aber du musst nur entscheiden, was du in-game willst. Genau. Ja, ich rede noch von dem. Ah, ich hab dich gemeint. You don't say. Ja, hallo zusammen, ich bin der Vega von Green Games und ich spiele heute mit dem Head von Captain Head Portal 2. Wir haben schon ein paar Mal davon geredet, aber es dann eben nie gemacht und darum haben wir jetzt mal das Gefühl gehabt, jetzt ziehen wir es einfach mal durch. Viel Spaß! Hello. Ah, schau da, nein, Ich du bin bist doch der kleine Dick. Nein, du siehst Doch, mich. Also. Ah, okay. Ah nein, aber dann Nein, du müssen bist der grosse Lang, der grosse wir, dann Lang. müssen wir wechseln. Hallo. Cool Gesture. Ach, schnell jetzt, wo ist meine? Fuck, da, jetzt bin ich drin. Da, So. ba, ba, da, ba. High five. Siehst du, was ich mache? Oder dass Hab ich zu etwas mir mache? geschaut. Ah, Nein. so, jetzt. Ah, jetzt. Ah, okay. Jetzt sehe ich mich. Hello. Hi. Oh. Let's go. Both of you have been equipped with a ping tool. Sind da jetzt Ja, in genau. Aufnahme? Please use your ping tool Hallo. to select your favorite animal. Heute spielen wir Portal 2 und ich habe mir überlegt, ich spiele Halt deine Schnorre und hau ab. Und mit dem Favorite Hat. Animal. Hm? Und ich hoffe, es gefällt euch. Ciao, Luca. Also, Favorite Animal, ich will. Wait, your favorite. I want the cock. Good, Orange. Please observe your partner's favorite animal. Good. Orange, please use your ping tool. Oh mein Gott, Mann, ich rede weiter, ey. Ich schwöre. Rocca, bleib mal ruhig, ich hab nichts verstanden. Ich würde Subtitles einstellen, einfach so, damit jemand kann zuschauen kann. Sonst. Okay. Blue, please observe Ah, your ja, partner's. Silber. Interesting choice. Alter, ist das peinlich. Oder? Nein, warte. Nein, AG ist Silber, HG ist AG Quecksilber, Your ping glaube ich. tool can also be used to indicate to your partner Ah, wieso brauche ich where eigentlich you would like Tooltips, to Mann? Die place braucht es their genau portal. gar nicht. Ich brauche, also wegen dem Laufen nicht, aber. I will pretend to be your partner. Using your ping Ja, egal. tool, Ich glaube, ich kann es nicht please ausstellen. indicate where you would like me to place your two portals. Portal. Ping each location. Püpp, dort will ich eins. Ah gut, ja, ich habe Story Tolli einfach schon fünfmal durchgespielt. Darum, Wie mache ich das? Ich glaube, du musst noch nicht. Ah, ich habe ein Portal gehen. To acquire a portal device. Ping Tool mit F. Du kannst der GLaDOS sagen, was ich soll Only place a Portal portal on machen. a white portalable surface. Okay. Ja, es ist einfach so ein Basic Tutorial. Jum. Orange now has a portal device. Finally. Finally. Hallo. Okay, laufen wir weiter, oder was? Ja. Yes, each device can create So. self-contained portals. Please test your device by portaling to that ledge. Du, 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 du. Ja. Gesundheit. Easy. Nee. Ah, Teamwork. Knöpfchen Calibrating drücken. blue's weight. Ja. Aha. Calibrating orange's weight. No variances detected. Ich habe noch Hey. nie im Koop gespielt. Ja. Aber Dings, weißt du, Dings, Nexus hat gefragt. Aber Portal 2 habe ich schon öfters durchgespielt. Ein paar Mal. Was müssen wir machen? Ich Ich hab's nicht glaub, gehört. also ich kann nichts machen. Du musst mir, glaube was. Aber ich habe jetzt ein Portal da hinten. Bitte. Nicht? Head. So, schnell in den Chat. Ah, warte schnell. Ich bin Idiot. Da, los. Ah ja. Tada! Warte schnell, ich muss schnell Maus Sensitivity ein bisschen runter tun. Ja, sag nicht. Ich habe sie etwa auf einem 10% oder so. Ja, ich Nein, noch weniger, etwa 5 oder so. Boing. Ah. Kiste. Companion Cube. Ja, voll. Oh, bleib drin, ich will draufkumpen. Weighted cubes calibrated. Ha. No variances detected. Ich bin aber drauf Did you gestanden. know humans frown on weight variances? If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm. Hallo. Hey. Aha, ja, genau. Oh, da ist er Shit im Wasser. Ah, okay, Nice warte. catch, Orange. Halt die Schnarre, Mann, ich hab nicht einmal gewusst, dass es runterkommt. Oh shit, jetzt bin ich im Dings drin. Ups, Ups. Sorry. Reassemble Orange. So, Ups. Ah, da ist er. Also ich schicke ihn an. Ah, ups. Ich schicke ihn runter mit E. Ja, E hat nicht gefangen. Ich glaube mit. Ja. Ist es mit E? Ja. Ah ja, genau. Ja, gibst du noch mir? Ich Ah, ich kann nein, noch. warte. Aha, Ah? aha. Ja, das Ah, ich muss stimmt noch gar nicht. durchgehen, okay. Ah. Ja. Ich kann nicht über Dings bringen. Barriere. Ja, ich habe es gerade gesehen, dass du eine Barriere hast. Jetzt muss ich über und dann gibst du mir. Ja, ich glaube. Okay. Ja. I see. Ja, aber am Anfang ist es noch Ja. recht straightforward. Nachher wird es dann komplizierter. Okay. Ah, ich kann durchporteln. Ich auch. Logischerweise. Mach da Also wenn du auf Portal den und Knopf auf der stehst, rechten kann ich. Seite. Wenn ich durch. Ja, wahrscheinlich so. Genau, hä? wenn ich da, dann kannst du kein Portal machen. Jetzt kannst du ein Portal machen. Ah, jetzt. Genau. Jetzt. Jetzt kann ich durch. Ah, warte, ich muss warten, bis du da Und oben jetzt muss bist. ich den Knopf drücken. Finally. I Was had ist jetzt? almost given up Ah, jetzt Ah, nein, kannst ist du kommen. gut. Ist gut. Hui, Konfetti! Hey, voll cool. Oh, jetzt sind wir zusammen. Alle! Yeah! Oh, ist gerade High Five. Nice. Completing this course is not a reason to behave like that. Now Zuerst ein let's Papier. continue testing. Wer hat gewonnen? Ich glaube, du hast die Schere gehabt. Oh nein. Shit. Aha. Ich hätte den Stein genommen. Tja. Ich bin orange gewesen, hä? Mhm. Siehst du auf den Portal Gun, glaube ich, oder? Ja, genau. Voll. Also, here we go. Was jetzt an, hä? Ja, Calibration Course. Jetzt so kommen wir zum eigentlichen Hub, glaube ich. So. Ha, This is the Computer Intelligence Training and Enrichment Center Human Test Subject Research Center, C-I-T-E-C. or CINTEC. But why don't we all just CINTEC, agree ah. to call it the Hub? All cooperative testing courses begin at this central hub. From here we transport you to the new testing course. Ah, da kommen wir da rüber. Okay, also kommen. Select a level. Ja, das ist so ein bisschen, wenn ich das richtig sehe, nicht ganz so storybasiert, also fast am besten mit dem 1 an. Eins, oder? Ja. Man macht, also ist ein 5 gestanden, oder ist es jetzt ein Dings, das, was wir gemacht haben? Nein, das auf Nicht, jeden Fall nicht. okay. Also wir haben bei 0 sozusagen angefangen. Ich irgendwie immer mal gemeint, es gibt so gleich eine Art Story-Mode beim Dings, aber in dem Fall nicht. 2. Oder weißt du, was man da irgendwie anstellen kann? Aber ich glaube, es funktioniert nur so. Naja, Ja, schauen wir mal. Genau. Ja, wahrscheinlich, als du irgendwie halt einfach mit irgendjemandem könntest weitermachen, statt immer mit den gleichen Leuten. Ja. Das ist wahrscheinlich die Idee. Okay. It emphasizes teamwork. Kannst du die Türen aufmachen und hier. Humans need Oh, to be taught okay. teamwork. Ja, ich geh mal schauen, sonst. Mhm. Es gibt irgendeine Taste. Ah, mit Tabulator siehst du, was ich sehe, genau. Ah, okay. Ah, warte, ich könnte, glaube ich, einen Durchgang machen. Ja. Jetzt kannst du durch. So, und jetzt, wenn ich da aufs Haben wir jetzt? Knöpfchen drücke. Ah, die geht die Tür Warte. wieder auf. Das ist die Okay. gleiche Tür, aber gell? Ah, weißt du es nicht, dann macht das aber gar keinen Sinn. Ja. Ah, warte, bleib mal drin, bleib mal Warte, drin. ja, ich hab's, glaube ich, ja. Genau. Ah, warte, du hättest auch noch mal müssen, du musst auch noch mal raus. Science collaboration points. Sense Collaboration. Ah, warte, ich ich hab eine komme Idee, nicht. warte, ich habe eine Idee. Ja, Bleib dort. Da. Oh shit. Was ist jetzt passiert? Hä? Ah, du hast das Portal von mir gelöscht. Nein, ich Aber kann es das ist nicht machen. so Also, schlecht da gewesen, wenn du einfach mir Da. eins gibst. Und da. Da kommst du jetzt durch. Nein, mach's rote da. Nein, da aussen. Also gang durch die Tür durch. Aha. Ah ja, da, ah, ja, das Weil hab ich muss gar ja vom nicht gesehen. Knopf Ich hab's weg, ich komme gesehen, gar nicht ja. mehr durch. Ja, genau. Ja, jetzt passt's. Hallo. Hi. Excellent. Was ist Ja, da die einfach weiße noch Fläche der gar nicht Timer gesehen. noch? Science is always the result of collaboration. Und der Vega streamt. Nein, der Vega tut aufnehmen, glaube ich. Ja. Ja, ich kann History ihn will gar only remember one of you. Die Vega GTG heißt Ja, er. genau. Aber er streamt im Moment nicht. Der Einzige, der streamt. Aber eigentlich wäre es nicht schlecht gewesen, wenn du auch gestreamt hättest. Ja gut, ich will nicht, also ich will aber nicht gleichzeitig auch noch aufnehmen, das ist blöd. Ja, das ist klar, Ja. das ist klar. Weißt du, weil es ja verschiedene Perspektiven sind. Ja. Was vielleicht nicht mal so schlecht gewesen. Human sports. Oder umgekehrt wäre es cool gewesen, wenn ich deine Perspektive auch gehabt hätte, aber pff, ja. I just thought you might Wir find können es ja it runterladen. interesting. Most winners Ja, ich habe das Overlay von Steam dann nicht so gern, wenn das dabei ist, weißt du. Von Twitch. Weil du hast irgendein Overlay, denke ich, Was haben im wir da? OBS eingerichtet. Ich habe einfach nur Dings. Das kann ich auch wegnehmen. History da, Dings. Aha. Ja gut, Also ich, geh du mal durch. Man sieht es ja trotzdem. Ja, ich komm mal durch. Das kann ich rausnehmen. Das sieht man nachher nicht mehr. Oh, warte, du bist zu früh gewesen. Ja, gang. Ah, das ist ein Knopf. Was? Gut. Kannst du den Vega Okay, Leute machen? und Nein, für jetzt- was, Mann? Ich bin da der, der streamen, nicht der Vega. Easy. Und ich glaube, du kommst jetzt auch durch. Ich habe dir ein Portal So, Durchgang ja. gemacht. Ja. Hallo. Grüezi. Nice. Simple. Das wäre dann von Level Easy. 1, glaube ich. Nein, das ist nicht Level 1. Nice. Okay, was haben wir da? Also wir haben hier Tasten. Dings, Knopf. Ja, wir haben da verschiedene Symbole. Die Aha, wir müssen alle zu. Gleichzeitig drücken. Ah, die haben einen Timer. Ja. Ja. Okay, Also, warte schnell. Dort also ich mache den da. Dort oben hat es auch noch, warte schnell, wo ist es gewesen? F. Siehst du dort? Nicht. Ja. Okay, ich habe genau das gleiche Problem. Dort und da bin ich jetzt. Die zwei nehme ich. Weißt du es auch? Okay. Okay, gut. Ja. Aber Also, dann kannst du eigentlich runtergumpen. Ja, die Frage ist, bist du genug schnell dann? Drücken und einfach runtergumpen. Ja. Also, eins, zwei, drei. Ah, ich habe falschen Knopf. E ist es, nicht F. Komm nochmal. Gut, nochmal. Er hat nicht gelangt, okay. Ah, hat's gar nicht gelangt. Nein, also, warte schnell. Doch, es langt schon. Also, eins, zwei, drei. Ah doch, es hat gelangt. Das kommt das Kügeli, denk. Komm mal mit dem. Very Da. good. Ah, You've da. really come together as a team. Thanks Nice. to the one of you who appears to be doing all of the work. Ja, ich. Ja, hallo? Ganz noch. Besser jetzt ein Nexus. Oder muss ich noch einen Liter machen? Schnell das Licht aus. Ah, das ist besser. Hey, drop your partner in science. Ach, Bist schon das? Ja. Ja, ist unten. Du bist übrigens der Peabody und ich bin. Ah, ich weiß nicht mehr. Teamwork and mutual respect are not employed at all times. Naturally, this will pose an interesting challenge for Oha. one of Ey, you. Ey, du Arsch! Fuck you! Ah, classic. Also, der ist mal okay. Jetzt, jetzt musst du ein Portal setzen. Ja. Psst. Schade. Hey, Nexus, was willst du jetzt eigentlich? Ich höre ihn noch nicht perfekt. Sorry, Aber man, nein, putz die sorry, Ohren. geht jetzt. Was? Das da? Also, das ist Dings. der Ah, das Würfel. sind Dings, die Ja. Also, Achtung. Turrets. Ah, warte schnell. Searching. Da musst du ja noch. Musst du mich auch noch abschießen. Nein, aber ich komme dort gar nicht an. Ah, doch, aha, ich gemeint. So, Nee, ich Und glaube, wir jetzt? müssen zuerst auf eine von den weißen Wänden schießen, bevor wir auf den Laser zielen. Das ist ein bisschen das Gefühl. Warte mal, ich Ah, hab warte jetzt schnell, warte. Ah, Dort ja, rauf da, da zum Beispiel. rauf. Da. Und da. Nein, bringt das etwas? Was ist, wenn da drauf schießt? Auf blau, auf violett. Das ist, Ja, voll, das ist gut, passt. Das wär's. Okay, nein. Also, beziehungsweise es wär's, aber wir müssen jetzt zuerst noch Turrets irgendwie auf die Seite schießen. Oh shit, da jetzt auch noch. Oh, hau ab, hau ab. Ah, ja, da links gar nicht gesehen. Komm, ich Ja, verreck die jetzt. müssen wir irgendwie noch beseitigen. Warte mal schnell. Ah. Was haben wir da? Was haben wir da? Ah ja, ich weiss wie. Steht auf Der Laser. Ja, Ah, stand, ja, mach, oder ich mach, stehe mach. drauf. Ja. Mach. Da. Die! Bam, bam. Die! They're one of us. Aber jetzt, I'm kidding. So. Destroying them is part of the test. They are no more important to Boing. you than Oh, you are to me. Eben, Was? Da fehlt noch Ah, du hast den Dings nicht super getroffen, den Laser. Musst noch ein bisschen positionieren. Ah ja, Jetzt. Gut. Nein. Doch, jetzt kommt's. Ist gut. Es bleibt der Rest da. Jawohl. Boing. It would compromise the Ha! test to divulge Hier, da wären wir schön individual über Level scores. 2 oder so. However, I can tell you that at least one Nexus. of you is doing very, very well. Please continue into the next test chamber. Da. Ist geil, wie sie es immer bei jedem Levelwechsel auseinander nimmt und wieder zusammensetzt. Ja. Aber Dings wäre noch lustig, wenn irgendein Wheatley oder so noch wäre. Aha, ja, aber das ist halt Wie gar der nicht. heisst. Ja. Ja. Wheatley. Nee. Vor allem, wie kann man das Spiel auf Deutsch spielen, Mann? Spielst du es auf Deutsch? Nein. Ah, eben. Wenn ich es kann vermeiden, mache ich das eigentlich nicht. Ah, schon wieder. Das gibt's ja nicht. Schon wieder. Was ist los? Aha, Schon wir haben wieder wieder gespielt. Papier, Mann. Aha. Also, Warte jetzt mal. Ah, du bist weiter weg. Was ist los? Ja, ich kann gerade Handshake machen. Aha. Also, das muss dort an. Also sicher mal da irgendeiner. Und da. Also da muss es sicher sein. Schauen wir mal, was da passiert. Ja. Was passiert da? Der geht rauf, Ah, okay. Bin ich Ich glaube, weggelaufen? ich Ich kann. Der geht runter. Ich könnte zuerst mal da rauf. So. Wo bist du? Ah, dort. Also, gang mal. Du könntest mir. Warte, Ich glaub, mach einfach mal. Deine Portal brauchen wir, glaube ich, noch gar nicht wirklich. Ja, erst dann nachher sonst- da hinten halt. Ja, Wenn du kannst mich jetzt durchlotsen, glaube ich. Genau. Warte, der geht runter. Gang mal. Gang weiter. Ja. Weiter, gang, gang. Lauf, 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 lauf. Stopp. Weiter. Okay. Soll ich runter? Aber jumpen. Okay. Ich kann mit Tabulator einblenden, wie es bei dir aussieht. Ah ja, warte, rauf. wo ist es? Ja, da. Boing. Okay. Jetzt, warte schnell, jetzt muss ich mir überlegen. Gut, machst du ein Portal, machst schnell, sorry, machst du ein Portal dort? Hier. Vor dir, geradeaus, nein, geradeaus vor dir, genau, und unter dir noch. Okay. Und, Ja, das. Okay. Warte schnell. Nein, es ist. Ah, es hat sich. Nein, es ist gar nicht. Ah, lauf vorne, lauf vorne, lauf vorne. Mach Portal da vorne. Geht das nicht? Ich glaube, wenn sich Nein, warte, der. nein, brauchst du gar nicht, lauf einfach drauf, lauf drauf. Ah. Ah ja. Ha. Okay, und jetzt den gleichen Weg wieder zurück. Aber geht nicht, du kannst gar nicht raufkumpen. Ja, tu Ah. die Box nochmal bewegen. Warte schnell, wenn du runter gehst, geht's Kann dort, hä? Einmal. Oh shit. Das Problem ist, da kommt, oh, Achtung, da kommt, der rechts kommt nicht, also der hinter dir kommt nicht ganz runter. Okay. Ah, warte, siehst du die weiße Wand? Warte schnell, lass mal, Dings, rechts von dir, oben. Da. Warte schnell, Ah, die, ja. Siehst du die? Ah, doch, ich sehe sie. Ja, warte Okay, mal. dann machst du ein Portal dort. Ja. Gut. Oh. Jetzt Bin ich? warte, Mal, ich bin richtig. warte. Drauf. Laufen. Opa. Ja, genau, das war gut gewesen. Ja, aber das Problem ist, du hast da nie eine weiße Wand. Aber ich kann sie. Ich kann Dings setzen da und dann nochmal retour. Ja. Nein, warte schnell. Doch. Was habe ich Ah, nein, gemacht? warte, ich habe eine andere Idee. Nein, Ist nein. gut, hast du schon. Nein. Boing. Okay, jetzt machst du da ein Portal. Muss ich überhaupt? Ja, wie kommst du da hin? Ist da unten weiß? Da unten ist weiß, oder? Da. Ja. Also, da kann Ah, ich. warte, Ah, ja, warte, das kann ich machen. Aber das bringt dir nicht, du musst ja raufkommen. Ja, passt. Genau, machst du den Portal und machst der andere. Wo bist du? Da. Ah, du bist schon durch. Okay, ist gut. Gut, dann haben wir das geschafft. Ja, es klappt. Jetzt habe ich meine Portals sind die schon gesetzt. Ja, Gut. Das passt. Ja. Jawohl! Mann, sind wir gut, hey. Ja. Yeah.